Liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Jawohl. Polizei. Jawohl. Liebt, wenn man leichen Sextouristen. Guck, wer gewinnt. Wegen Motorräder. 뭔가 Gesicht. Guck mal, vielleicht erkennt ihr ja, was das da ist, aus dem Godzilla-Film. Wir sind in Tokio. Hier gibt's die geilsten Krebs der Welt. Verrat doch nicht jetzt schon alles. Okay, ich verrat's nicht. Too good to be true, our worlds collide. Now I understand why it's been so long on the other side. Afraid my heart was gonna die. So look straight into my eyes. Tell me the truth and not lies. Put your hands up and testify, and my heart will come alive. Verhetzte Klodecke. Sehr geil.
auch bekannt als Jahres. Das ist er übrigens. Der Witz. Und zu diesem Gefährt wird uns jetzt unser Testfahrer von Artolicious, Benjamin Jödecke, etwas erzählen. Ja, willkommen in diesem unglaublich sportlichen Wagen. Toyota hat mal wieder gezeigt, was sie im Sportwagenbau drauf haben. Sie haben sich nicht lumpen lassen, ein bahnbrechendes CVT-Getriebe in dieses Fahrzeug zu bauen, gekoppelt mit einem 3-Zylinder-Saugmotor, 1 Liter Hubraum, ca. 60 kW. Das Ganze ist eine Mischung aus Emotionen, purer Gewalt und Baustellen und Menschen, die uns sagen, dass wir jetzt hier anhalten müssen. Aber ja, es geht los, sagt er uns. Ich bin jetzt schon im Sportmodus. Wir haben ja noch den B-Modus, den sogenannten Beschleunigungsmodus. Wie wahnsinnig dieses Auto einen in den Sitz kickt. Wer denkt, dass ich hier ironisch bin, hat sich nicht getäuscht. Man nimmt, was man kriegen kann. Man darf sich nicht beschweren, man ist mobil. Und es ist ein solide verarbeitetes, vielleicht sogar Preis-Leistungs-Verhältnis gutes Auto, muss man sagen. Natürlich limitiert, also Toyota wird nicht mehr als 300 Stück davon bauen. Mal kurz die Straße, jetzt gehe ich mal aber in den Sportmodus hier. Also Wahnsinn. Geht das nicht hoch? Es ist nicht Vollgas, nein, es ist auf jeden Fall kein Vollgas. Vollgas-Modus Stufe 1. Oh, da regelt das ESP. Ja, Also, klingt wie der Lockenstab meiner Mutter. Für mich ist die Entscheidung gefallen. Ich werde einen Rot bestellen. leider nicht mit den neuen. Ich werde für die optionalen 15er gehen.